Guten Morgen miteinander. Ihr dürft langsam in den Gottesdienstsaal hineinkommen, euch ein Plätzchen suchen und in wenigen Minuten starten wir dann mit unserem Generationen-Gottesdienst.
Guten Morgen miteinander und herzlich willkommen zum heutigen Generationen-Gottesdienst. Hey, was für ein Privileg, dass wir dürfen, jung und alt, gross und klein, miteinander da zusammenkommen, Gott anbeten. Mega schön, Kids, dass ihr da seid und mit uns unseren Gott feiern. Genau, wir werden nachher dann gerade mit den Kindern zusammen in Worship einsteigen. Zuerst aber zum Thema Generationen möchte ich mit euch noch eine kleine Anekdote teilen. Nämlich lernt unser Sohn ja mehr und mehr reden im Moment. Und jetzt kann er neue Doppelwörter sagen. Und eins, wo er besonders stolz darauf ist Kirchenglocke. Also sagen wir ihm heute Morgen, Joa, heute gehen wir alle miteinander zusammen in die Kirche. Und er sagt, wie aus der Pistole geschossen, Kirchenglocke. Jetzt die Frage an euch, wie erklärt man einem knapp 2-Jährigen, dass unsere Kirche keine Kirchenglocke hat? Ich bin offen für Vorschläge. Die Steffi hat gemeint, das finde ich gar nicht so einen schlechten Vorschlag. Wir sind ja eine freie Kirche, das bedeutet frei von Glocken. Genau. Andere Vorschläge sind auch noch willkommen. Genau, jetzt darf ich euch ermutigen, zum miteinander aufstehen, miteinander in Worship einsteigen, miteinander unserem Gott Lieder singen. Und wir werden sogar heute 4 Girls haben, die mit uns auf der Bühne die Bewegungen machen, die das vorzeigen. Also es gibt wirklich keine Ausreden, um da nicht kräftig mitzumachen. Nicht, weil es irgendwie dem Kind mega gefällt, nicht weil es mir mega gefällt oder unserer Kirchenleitung, sondern weil es Gott mega gefällt und weil er es wert ist, dass wir ihn loben und preisen und anbeten. Ich lade euch auf zum Aufstehen. Ich lade euch ein zum Aufstehen und ihr dürft gerade vorkommen und dann gehen wir zusammen in den Lobpreis. Du machst mich unfassbar reich, nichts, wo dir im Ansatz gleicht, weil so tief erreichst du mich mit deiner Liebe. Wenn ich an das Gute denk, wo du jeden Tag neu schenkst, weil du meine Grenzen sprengst, kann ich nicht still sein, kann
kann ich nicht still sein. Oh, kann ich nicht still sein. Du bist einfach gut. Wer ist so wie du? Du bist so viel mehr als genug. Niemand ist so wie du. Du bist einfach gut. Wer ist so wie du? Du bist so viel mehr als genug. Niemand ist so wie du. Yes! Deine Liebe macht mich groß, hebt mich fest, lässt mich nie los, weil dich deine Schöpfung lohnt. Kann ich nicht still sein, kann ich nicht still sein, kann ich nicht still sein. Du bist einfach gut. Wer ist so wie du? Du bist so viel mehr als genug. Niemand ist so wie du. Du bist einfach gut. Wer ist so wie du? Du bist so viel mehr als genug. Niemand ist so wie du. Niemand ist so wie du. Oh nein, da kann ich nicht still sein. Kann ich nicht still sein. Nein, da will ich nicht still sein. Du bist einfach gut. Wer ist so wie du? Du bist so viel mehr als genug. Niemand ist so wie du. Du bist einfach gut. Wer ist so wie du? Du bist so viel mehr als genug. Niemand ist so wie du bist einfach gut. Wer ist so wie du? Du bist so viel mehr als genug. Niemand ist so wie du. Du bist einfach gut. Wer ist so wie du? Du bist so viel mehr als genug. Niemand ist so wie du. Hey, danke vielmals, liebe Teenies. Mega cool mit euch so zu Worship und euch allen miteinander. Hey, an dem heutigen Morgen sind wir mit dem Volk Israel unterwegs. Wer von euch kennt das Volk Israel oder hat schon Geschichten gehört? Die eine Müsli Church, Kids Church, vielleicht früher noch die Kids Church, Erwachsene auch. Ihr dürft auf jeden Fall auch mitmachen heute Morgen. Doch 2, 3, die das Volk Israel kennen, okay? Hey, wir schauen ganz grob 2, 3 Punkte an, oder so Stellen, die wir vom Volk Israel in der Bibel lesen und wünschen zusammentragen, bevor wir nachher weitergehen. Und könnt ihr mir dabei helfen? Ist gut, ihr dürft reinrufen heute Morgen. Heute Morgen dürfen wir mal viel schwätzen, das ist mega cool. Also, das Volk Israel ist jahrelang versklavt worden in Ägypten. Und irgendwann hat Gott einfach genug gehabt. Er hat gesagt, hey, ich will mein Volk befreien. Und er hat einen Mann geschickt. Wer hat er geschickt? Mose. Der Mose, korrekt. Er hat den Mose geschickt, um nach Ägypten zu gehen, das Volk Israel mit der Hilfe von Gott, oder Gott hat ihm geholfen, um es rausziehen lassen. Und sie sind rausgezogen und dann sind sie zum Meer angekommen, zum Roten Meer. Und was ist dort passiert? Sie nicht weiter können. Und Gott hat ein großes Wunder gemacht. Was hat er gemacht? Er hat das Meer geteilt. Die sind schnell. Ja. Die sind sehr schnell, die sind wach und fit. Auch schon etwa eine Stunde rumgerannt, gell? Genau. Er hat das Meer geteilt und das Volk Israel konnte durchziehen. Drachen sind sie durchgezogen. Und nachdem sie durch sind, hat Gott sie immer wieder versorgt. Am Tag hat er eine grosse Wolke geschickt, die vor ihnen voran ist, um ihnen den Weg zu führen. Und in der Nacht hat er auch etwas geschickt. Was war es? Feuer, genau, eine Feuersäule. Und die hat den Weg gezeigt und die hat ihnen warm gegeben
Vielleicht haben sie mal etwas grillen bei dem Feuer, habe ich so gedacht. Das ist cool, so ein Würstchen. Ich weiß es nicht, das steht nicht in der Bibel, aber das habe ich heute Morgen so gedacht. Oder Marshmallow, vielleicht. Genau, das ist jetzt ein bisschen off-topic. Genau, und sie sind jahrelang in der Wüste umgezogen. Jahrelang hat der Mose sie geleitet, geführt, Gott hat sie versorgt. Und irgendwann ist der Mose alt geworden, er ist gestorben und dann ist ein neuer Anführer gekommen. Und wer weiß den Namen von dem neuen Führer? Das ist der Josua war, korrekt, der Josua. Und wisst ihr, was Gott dem Josua gesagt hat, als er eingesetzt worden ist? Er hat gesagt, Josua, bist mutig, bist stark, schau nicht links, schau nicht rechts, schau auf mich und geh voran. Und ich werde euch ins verheißene Land schicken. Du heisst Josua, so ein schöner Name. Joshua, gell? Genau. Hey, ja, und das hat Gott ihm gesagt, hat ihn ermutigt. Und dann war es so wie, dass sie am Jordan gestanden sind. Der Jordan, das ist ein grosser Fluss. Und dann hören wir jetzt von der Bettina, wie es weitergegangen ist bei dem Jordan. Genau. Also eigentlich hören wir es gar nicht von mir, sondern ihr seid jetzt alle eingeladen, das mit zu gestalten, mit zu erleben. Und für das brauche ich 15 Leute, ja 15, die hier raufkommen, die müssen nichts schwätzen. Ihr dürft eine Rolle übernehmen, wo eigentlich es ist ganz einfach. Die Steffi wird es euch dann vorlesen und ihr könnt gerade machen, was sie sagt. Also jetzt 15 Freiwillige. Kommt rauf, nicht zu viele Leute. Wer getraut sich? Von klein bis gross. Darf ich raufkommen? Schnell. Sehr cool. Ein paar Erwachsene wollen wir auch noch, oder? Also es kann ja nicht sein, dass da uns Kinder... Genau. Hey, alle anderen, die jetzt am Platz hocken, ihr dürft eure Handys führen und geht mal schnell auf Google suchen, blau. Die Farbe blau. Weil ich will in euren Handys nachher, die alle blau haben. Alle Handys. Also schnell Farbe blau suchen. Und dann zeige ich dir das nachher alle schnell, dass wir sehen, ob wir das haben. Ich tue jetzt noch schnell Rollen zuteilen. Und zwar, du bist gross, du darfst der Josua sein. Dann brauche ich 2 Priester. Ja, wenn ihr 2. Schaut mal, die 2 Freunde, ihr dürft Priester sein. Ich sage euch schon mal, ihr dürft ganz lange dann stehen bleiben. Also, ihr habt einen guten Job. Cool. Alle anderen, die jetzt da vorne sind, die sind eigentlich das Volk Israel, beziehungsweise Vertreter von diesen 12 Stämmen. Darum haben wir 12 Leute da vorne. Wie weit sind ihr mit eurem Handy? Die 3 plus die 12. 15, genau. Zeig dir mal die blauen Hintergründe. Ein paar erste sehe ich schon. Sehr cool, das wird super. Hey, und es ist jetzt so, ihr seid das Wasser, ihr seid der Jordan. Ihr Kinder auch. Und alle, die kein Handy sind, man kann im Fall Wasser auch so machen. Können wir mitmachen, Kinder? So, Wasser? Genau. Und der Jordan, der versperrt ja jetzt noch den Weg. Das heisst, ihr müsst alle aufstehen. Ihr müsst die Gänge füllen hier. Dass es auch ein bisschen im Gang ein bisschen Wasser hat. Die einen dürfen noch hinten leuchten, dass die Leute, die hier mitschauen, euch auch sehen, unseren Jordan. Genau. Besonders dieser Gang muss auch noch ein bisschen zu sein, weil da kommen sie nachher durch. Genau, das sieht schon super gut aus, würde ich sagen. Mega cool. Also, jetzt wird euch Steffi gerade den ersten Teil vorlesen. Das ganze Volk Israel darf mal bis hinten zu der Technik laufen. Dort startet ihr dann. Also ihr dürft hinten, da runter, rundum und dort hinten bei der Technik dürft ihr dann schnell warten, bis die Steffi gelesen hat und dann dürft ihr spielen, was ihr gelesen habt, also gehört habt. Wenn ich durchschwimmen? Nein, da dürft ihr nicht durch, das ist zu. Gut. So, jetzt braucht man zuerst mal den Jordan, oder? Also der Jordan, die Handys rauf bitte, ein bisschen wählen. Mit dem ist jetzt hier am Fliessen, der Jordan. Die Israeliten warten schon seit 3 Tagen vor dem Jordan. Gott will den Israeliten zeigen, dass er auch dem Josua beisteht, wie dazumal am Mose. So fordert der Josua die Priester auf, nehmt die Bundeslade und tragen sie vor dem Volk her. Sie folgen seinem Befehl. Der Josua hat die Israeliten zusammenkommen lassen und ruft ihnen nochmal zu. Hey, hört, was der Herr, euer Gott, euch sagt.
Ihr sollt wissen, dass der lebendige Gott bei euch ist. Schaut, da ist die Bundeslade, wo Gott gehört und ihm gehört auch die ganze Welt. Die Priester werden sie von euch her in den Jordan tragen. Sobald ihre Füße den Jordan berühren, wird das Wasser sich flussaufwärts stauend wie eine Wand stehen bleiben. Also, jetzt müssen alle gut aufpassen. Die Priester setzen jetzt dann gerade ihren Fuß dort ins Wasser und dann muss der Jordan sich also schon teilen. Das muss dann... Also hinterher schauen, lieber Jordan, wenn die Priester dort den Fuß in euch setzen, dann dürft ihr euch teilen. Wow. Die Priester dürfen dort hinten warten, bei den Steinen hinein, und das Volk darf durchlaufen. Genau, mit dem Josua. Der Josua geht voraus. Und die Priester bleiben dort, dass der Jordan gestaut bleibt. Genau. Super. Wo das ganze Volk durch den Jordan gezogen ist, sagt Gott zum Josua: Wähl 12 Männer aus dem Volk aus, von jedem Stamm einen. Befiehl ihnen, 12 grosse Steine aus dem Jordan zu holen, genau an der Stelle, wo die Priester stehen. Aus ihnen soll ein Denkmal gebaut werden. Wenn euch eure Kinder später mal fragen, was die Steine bedeuten, dann erklärt ihnen, wo die Bundeslade durch den Jordan getragen worden ist, hat sich das Wasser gestaut und wir sind ganz trocken durchgekommen auf die andere Seite. Das Denkmal soll das Volk Israel daran erinnern. So, jetzt darf der Josua den 12. Auftrag geben, um 12 Steine zu holen, hier vorne zu tragen, und dann bauen wir hier ein Denkmal auf, etwa da so ein bisschen im Ecken. Es sind mega schwere Steine, also da braucht es vielleicht auch ein bisschen eure Unterstützung. Genau. Die starken Männer und Frauen, beziehungsweise Männer. Super. Schauen wir, dann dürfen ihr das Denkmal anfangen zu bauen. Vielleicht zuerst die grossen Steine unten. Wenn ich noch ein bisschen, ich darf noch ein bisschen, ich bin immer noch der Jordan, liebe Leute. Also, der ist nicht einfach weg. So gut. Möchtest du weiter? Der Josua hat weitere 12 Steine genommen und mitten im Jordan einen Altar aufgerichtet. Genau dort, wo die Priester mit der Bundeslade gestanden sind. Die Priester mit der Bundeslade sind weiterhin im Flussbett gestanden, so lange, bis der Josua und das Volk alle Weisungen von Gott ausgeführt hat. Gott hat dann am Josua gesagt: Befiehl jetzt den Priester, die Bundeslade ans Ufer zu tragen. Der Josua fordert die Priester dazu auf und sie sind mit der Bundeslade aus dem Jordan gestiegen. Sobald ihre Füße das Land berührt haben, ist strömendes Wasser mit gleicher Gewalt wie vorher zusammengeflossen bis zum Uferrand. Genau, also der Josua darf jetzt unsere Priester dort holen, baut noch schnell den Altar auf, und sobald der Josua und die Priester auch wieder da vorne sind, strömt das Wasser zusammen. Josua, du darfst die Priester holen und einen Altar bauen. Ja. Also das Wasser sieht keine blauen Hintergründe mehr, ich sehe keine Wellen. Ja, genau, so. Jetzt müssen wir dann aufpassen, genau, das Wasser geht wieder zusammen. Super. Mega cool. Hey, danke euch allen vielmals am Platz. Ihr dürft Platz nehmen. Gebt doch diesen mutigen Schauspielern noch einen grossen Applaus. Danke vielmals. Sind ihr da dabei gewesen? Ihr dürft auch wieder anhocken. Die können wir... Mega cool, wie das geklappt hat. Der Jordan, den wir hier hatten und schon können in die Geschichte eintauchen. Jetzt haben wir gesehen, dass Gott eigentlich
das so Stein braucht, als Denkmal, als seine Zeugen. Sehen wir da unser schönes Denkmal. Und der Josua sagt, wenn euch eure Kinder später einmal fragen, was diese Steine bedeuten, dann erklärt ihnen, als man die Bundeslade durch den Jordan trug, staute sich sein Wasser und wir konnten trockenen Fußes hinüberziehen. Daran soll dieses Denkmal die Israeliten zu allen Zeiten erinnern. Jetzt klingt das Ganze vielleicht noch ein bisschen abstrakt. Und darum tun wir euch Stück für Stück mitnehmen und erklären, was wir meinen. Das heisst, wir schauen uns dann mal Steine an. Was sind überhaupt Steine? Dann schauen wir uns das Wort Zeugen an, dass wir ein bisschen genauer verstehen, was mit einem Zeugen gemeint ist. Und nachher wird es dann praktisch und wir schauen an, was bedeutet denn das Ganze genau für uns. Genau. Also, als erstes habe ich den Stein mitgenommen. Sehen ihr alle? Ein gewöhnlicher Stein. Und jetzt dürft ihr mal reinrufen, wenn ihr den beschreiben in seine Eigenschaften. Wie würdet ihr ihn beschreiben? Schwer. Ja. Hart. Gross. Grau. Ja, der ist ja recht rund, genau. Mega schwer. Und es gibt unterschiedliche Steine, oder? Es gibt solche Steine, dann gibt es so kleine Steine und es gibt noch riesig grosse Steine. Sie sind sehr unterschiedlich. Sie alle sind, wie gesagt, sie sind hart und sie sind ein super gutes Baumaterial. Aber wisst ihr, was sie auch noch sind? Sie sind tot, eigentlich. Der Stein, der kann nichts machen von sich aus. Wenn ich den jetzt loslasse, geht er einfach am Boden. Mehr macht der Stein nicht. Das dürft ihr euch jetzt ein bisschen abspeichern. All die Informationen, die ihr jetzt über den Stein gehört habt. Und jetzt tue ich weitergehen und erkläre euch mal, was ein Zeuge ist oder eine Zeugin. Ein Zeuge, das ist eigentlich dann ein Mensch, der irgendetwas erlebt oder sieht und das löst in diesem Menschen etwas aus. Vielleicht ein Gefühl, vielleicht hat er ein bisschen Angst, vielleicht ist er aber auch mega erfreut und erstaunt und er möchte das weiterverzählen. Stellt euch mal die Israeliten vor, die jetzt hier durchgegangen sind. Die werden nachher nicht heimgegangen sein und denken, ja, fertig, vergessen. Nein, die gehen zu ihren Kindern und sie erzählen das weiter. Sie erzählen weiter, was sie da erlebt haben. Und das sind Zeugen, die Menschen, die das gesehen haben und weiter erzählen. Und ich möchte euch schnell ein Beispiel machen aus meinem Alltag. Und ich euch ein bisschen erzähle, wie ich Zeuge sein könnte. Und zwar bin ich früher wirklich viel an die Unihockey-Match von meinem Mann gegangen. Er hat Unihockey gespielt, ich bin an die Match und ich bin mit grosser Erwartung gegangen. Hätte er dann ein Goal geschossen? Hey, ich wäre zum einen dort mega happy gewesen, hätte gejubelt und ich wäre heimgegangen und hätte meinen Eltern, unseren Freunden, ich hätte das gerade erzählt, hey, der Emanuel hat ein Goal geschossen, so cool und der Match, der ist jetzt entschieden. Und das hat er gemacht, ich hätte es weiter erzählt und ich wäre Zeuge gewesen. Jetzt ist es aber so, das ist nie passiert. Also ich bin schon an die Match gegangen. Aber, Aaron, willst du uns schnell sagen, wieso ist es nie passiert? Weil er Goalie ist. Weil der Papi ist Goalie, er hat gar nie ein Goal schiessen. Genau. Hey, und jetzt haben wir schon so den ersten Kontext. Wir wissen jetzt, was sind Steine und dass Gott die Steine brauchen konnte. Und wir wissen ein bisschen, was ein Zeuge ist. Und jetzt nimmt uns noch Steffi mit und erklärt uns ein bisschen genauer, was bedeutet denn das genau für uns? Was können wir daraus mitnehmen? Hey ja, wenn Gott so einen Stein brauchen kann, oder so ein Denkmal daraus ausmacht, wie wir hier einen sehen, wie viel mehr kann er dich und mich brauchen? Ein Mensch mit einem Maul, mit Armen, Händen, Füßen, Beinen. Wir sind lebendig. Er wird uns brauchen und dazu ermutigt uns Gott immer wieder. Wir sehen das in der Bibel. Und zwar haben wir in Apostelgeschichte 1,8 einen Vers, wo Jesus sagt, aber ihr werdet den Heiligen Geist empfangen und durch seine Kraft meine Zeugen sein in Jerusalem, in ganz Judäa, in Samarien, überall auf der Erde, Zürich-Oberland, schweizweit und so weiter. Oder auch der Paulus, der Timotheus sagt zum Timotheus, schäm dich also nicht, dich in aller Öffentlichkeit zu unserem Gott, Jesus Christus, zu bekennen. Halt weiterhin zu mir, obwohl ich jetzt für ihn im Gefängnis bin. Gott wird dir Kraft dazu geben. Also wir sehen, wie die Bibel uns ermutigt, zum Zeugen sein für Gott und eigentlich von ihm zu erzählen, wie gut das er ist.
Und das Coole ist, das können wir so machen, wie wir sind. Wir müssen nicht anders sein, wir müssen nicht besonders begabt sein, wir müssen nicht mega viel wissen, sondern so wie du bist, das, was du erlebst, das genügt einfach. Ob jung, klein, älter, egal welche Generation. Und vielleicht fragst du dich, wieso sollen wir denn überhaupt Zeugen sein von Gott? Und zwar hat Gott dich so gern. Gott liebt dich. Gott hat dich so gern und er will dir nahe sein. Er will eine Beziehung mit dir haben. Vielleicht so, wie du das mit Mami, Papi hast, mit Freunden hast. So will Gott nahe mit dir sein. Und in dieser Beziehung dürfen wir immer wieder erleben, wie er uns umsorgt, wie er uns führt, wie wir nicht alleine sind, auch wenn es vielleicht mal herausfordernd ist im Leben. Er steht für uns ein. Er ist ein Gott, der uns hilft. Und wenn wir das erleben, dann dürfen wir das mit anderen teilen und davon erzählen. Weil Gott will, dass alle Menschen erfahren, wie gern dass er sie hat und wie gut, dass er es mit ihnen meint. Gott wünscht sich aber auch, dass wir verstehen dürfen, wie gut er über dich und mich denkt. Manchmal denken wir vielleicht nicht so gut über uns selber oder über andere. Kennt ihr das? Vielleicht über jemanden, der euch nervt. Oder vielleicht habt ihr schlechte Noten heimgebracht und denkt, jetzt habe ich es nicht gut gemacht. So ist es mir manchmal gegangen. Aber Gott sieht dich anders, als du dich vielleicht manchmal siehst. Und wir wollen das jetzt gerade mal so ein bisschen miteinander interaktiv zusammentragen. Und zwar dürfen alle so ein bisschen zu zweit oder zu dritt zusammengehen oder darfst du das auch allein überlegen. Und wir haben so ein Padlet, wo du nachher führen schicken oder zuerst austauschen und nachher führen schicken, wie sieht denn Gott dich? Einfach einzelne Stichwörter und nachher kommen da hoffentlich ganz viele so Wörter führen, die wir miteinander anschauen dürfen. Kinder, ihr dürft auch, wenn ihr wollt, ein bisschen austauschen mit Mami, Papi oder gerade hinter euch. Oder es kommt jetzt gerade das Welcome-Team und bringt Davidas. Und ihr dürft 2, 3 Davidas geben und dann geht das weiter und ihr dürft ein bisschen snacken in dieser Zeit. Ist das gut? Ich finde das super. Cool. Also, nehmen wir kurz einen Moment und tauschen aus. Oh, das kommt schon zusammen. Ich gehe da ein bisschen aus dem Weg. Was haben wir da? Hey, kann jemand von den Kindern mal eins vorlesen? Wie sieht Gott mich? Ihr dürft einfach lesen. Genau, du bist auserwählt. Gott sieht dich als kostbar. Will noch mal jemand von den Teenies und etwas reinrufen? Nicht? Perfekt, wie du bist, ja, genau. Wunderbar, so cool. Hey, wir sind alle so cool, rein, gerecht durch Jesus,
Verliebt? Ja. Hat uns mega gern, dass er uns liebt? Ja, genau so. Ja. Vollkommen? Will nochmal jemand eins reinrufen? Tochter, fröhlich, lustig. Ja. Klein. Die einen sind gross. Hey, genau. So viele gute Sachen, die da stehen. Oder? Wo man wissen darf, hey, Gott sieht uns so, noch so viel mehr. Aber es tut doch mega gut, oder? Man darf hören, ich bin einzigartig. Du bist wertvoll. Du bist so gut. Mein Freund, wunderbar geschaffen. Mega cool, mega cool. Hey, ja, das sind so ein paar Sachen, die wir auch in der Bibel lesen. Ich würde noch 2, 3 herausheben, die wir sehen, zum Beispiel im Psalm 139. Dort lesen wir, hey, wie Gott dich geschaffen hat und wie er dich kennt und wie er sagt oder wie er dich als wunderbar anschaut und einzigartig gemacht. Und da steht, Herr, ich danke dir dafür, dass du mich so wunderbar und einzigartig gemacht hast. Grossartig ist alles. Alles. Auch wenn ich nicht alles grossartig an mir finde. Alles ist grossartig, was du geschaffen hast. Und das erkenne ich. Oder im 1. Johannes lesen wir, wie gross Gottes Liebe ist. Wie fest, dass er uns liebt. So fest, wie Mami und Papi dich gern haben. Wahrscheinlich noch viel mehr. So fest hat er uns gern. Oder wir lesen auch im Psalm 23, wie Gott immer bei uns ist. Und das bedeutet, er ist bei uns, wie wir ihm wichtig sind. Oder? Jemand, der uns nicht wichtig ist, ist man vielleicht nicht immer bei dieser Person. Oder auch im Lukas-Evangelium lesen wir, wie Gott versorgt, wie er uns führt, wie uns leitet. Dort steht, hey, wenn ich sogar den Raben zu essen gebe, wenn Blumen jeden Tag blühen, wie viel mehr schaue ich euch? Und ich finde das so eine Ermutigung, auch für uns Erwachsene. Es sind so Wahrheiten, die einfach gut tun für unser Leben. Und wisst ihr was? Genial ist, wenn wir erkennen, wie viel Grossartiges Gott in jedem von uns sieht und über jeden von uns denkt, unabhängig von unserem Alter, unabhängig von unserer Leistung, unabhängig, ob wir vielleicht krank sind, ob wir gute Noten heimbringen oder nicht, was auch immer. Wenn wir das verstehen, hey, dann können wir das mit anderen teilen. Und das darf mega einfach sein, indem man vielleicht ein Kompliment jemandem gibt, vielleicht jemandem mal sagt, hey, du bist super oder du bist wertvoll. Indem man vielleicht jemanden mal umarmt, das muss ja nicht immer mit Wort sein, oder vielleicht ehrlich ist, anstatt dass man lügt. Vielleicht, dass man uns entschuldigt, bei jemandem, wo man etwas gemacht haben, das nicht so nett war. Oder wenn man jemandem zum Beispiel zuhört. Ich weiss noch, als ich in der Schule war, wahrscheinlich so ein bisschen im Alter von euch Teenies, dort hatte es ein Mädchen in meiner Klasse, das war Susi. Und Susi war nicht sehr beliebt. Susi ist immer wieder so ein bisschen von ein paar Jungs angefeilt worden mit irgendwelchen Jokes. Und ich weiss nicht, ich habe mir gedacht, es ist mega gemein, dass sie sich so lustig machen über ihre Haare, über ihr Aussehen. Und ich habe irgendwann gefunden, anstatt mitzulachen, gehe ich jetzt mit der Susi zu Nüni essen, weil sie immer alleine war. Und dann habe ich mit ihr zu Nüni gegessen und am nächsten Tag wieder. Und irgendwann ist sie meine Banknachbarin geworden. Und irgendwann ist sie meine Freundin geworden. Und wisst ihr was? Es hat mich so viel Mut gekostet, um mit der Susi zu 9 essen zu gehen, weil ich dachte, die Jungs könnten mich nachher auch auslachen. Aber ich habe es gemacht und es ist eine Freundschaft daraus entstanden. Und es hat so viel bewirkt, dass Susi nicht mehr allein war, dass sie eine Freundin nachher hatte in mir. Und das ist das, oder, was wir machen dürfen. Es geht Menschen besser, wenn wir sie gerne haben. Und so können wir ein bisschen von dieser Liebe von Gott unseren Mitmenschen zeigen. Und es bewirkt etwas. Sie fühlen sich geliebt. Und von dem zeigen wir, oder da drin zeigen wir, wie Gott über uns denkt, wie er mit uns unterwegs ist und wie er uns liebt. Vielleicht bist du jetzt noch da und denkst, ja, ich könnte noch ein paar Inspirationen brauchen, kann ich das wirklich auch? Und jetzt haben wir eigentlich schon gehört, hey, mal, es langt, wie du bist. Du bist genau am richtigen Ort und genau ausgerüstet, um das weiterzugeben, die Liebe von Gott anderen Menschen zu zeigen. Und dass wir nicht einfach nur schwätzen, wie es könnte sein, haben wir noch ein paar Leute eingeladen, die möchte ich führen bitten. Ganz unterschiedliche Menschen in verschiedenem Alter kommen jetzt schnell auf die Bühne und werden mit uns teilen,
wie dass sie das schon gemacht haben oder im Alltag leben. Genau, also ich darf für alle, die ich eingeladen habe, raufkommen. Das ist Mia Kübler, dann ist der Elia, dann Siana, die Anna und der Hans-Peter Jung. Geben ihnen einen grossen Applaus für den Mut. Hey, so schön sind ihr da. Sind ihr heute schon Zeugen, durch das, dass ihr da hockt? Und ich habe sie gefragt, ob es dann eine Gewohnheit gibt oder vielleicht ein Erlebnis, wo sie schon mal Zeugen sein für Gott. Und wir fangen gerade mit der Mia an, gell? Willst du mal schnell erzählen, wie du das machst? Also im Kinski habe ich mal gesehen, dass andere Angst hatten, wenn ich mit ihnen Spiele spiele oder sie trösten. Genau, super, mega schön. Und da hast du ihnen helfen, dass sie die Angst ein bisschen überwinden können. So cool. Und Elia, du willst auch uns weiter erzählen, gell? Also für mich ist das, dass man zum Beispiel in der Schule sagt, dass man an Gott glaubt und was man so in der Kirche macht. Genau. Darf Anna noch weiter erzählen? Danke vielmals, Elia, dass du das in der Schule so sagst. Das braucht nämlich auch viel Mut, gell? Dass man das sagen kann, dass man an Gott glaubt. Es ist mega cool, dass du das machst. Anna, willst du uns von deinem Erlebnis, gell? Erzählst genau. du uns? Ich hatte ein Erlebnis jetzt im Januar. Ich bin auf dem Heimweg. Es war schon Abend, dunkel. Ich war mega müde, es war ein strenger Tag. Und habe das Tram schon verpasst, wo ich eigentlich heimgehen wollte. Wir haben abgemacht mit Freunden und ich wusste, ich bin schon zu spät. Und es ist mir dementsprechend nicht so gut gegangen. Und dann habe ich so aus dem Augenwinkel einen kleinen Bub gesehen. Ich bin so durch die Straße gelaufen, der brüllt hat. Und ich habe gedacht, wieder ein Kind, das brüllt, wie man es ab und zu so antrifft. Und ist mir dann plötzlich aufgefallen, dass der ganz alleine dort steht. Kein älterer Teil, der dort ist. Und ich war gestresst, ich wollte eigentlich nur noch heim. Ich wusste, wir haben eben abgemacht. Und irgendwie habe ich gemerkt, dass Gott mich aber zurückhebt und sagt, hey, geh schnell zu dem Bub her und frage, was los ist. Und dann bin ich dort hergegangen. Und es hat sich herausgestellt, dass der Bub alleine gelassen wurde von seinem Papi, weil sie sich gestritten haben. Der Bub wollte nicht den Schlitten tragen und der Papi hat gesagt, mal, den trägst du jetzt, du laufst alleine heim. Und dann ist er halt wirklich ganz alleine dort gestanden und niemand dort gewesen. Und ja, ich habe irgendwie mega die Ruhe und den Frieden, um einfach bei diesem Bub zu sein und warten mit ihm, bis der Papi wieder kommt, obwohl ich gewusst habe, ich müsste eigentlich heimgehen und so. Aber es ist wie einfach mega gut gegangen und ich habe wirklich gemerkt, wie Jesus mir wie in diesem Moment die Ruhe gibt, um für das Kind da zu sein. Und schlussendlich habe ich die Polizei angerufen, weil der Papi nicht auftaucht ist. Und die haben dann gesagt, sie kommen und schauen mit dem Bub weiter. Etwa eine Viertelstunde später ist dann der Papi doch noch auftaucht. Und wir haben das alles wieder mit der Polizei abblasen. Aber ich habe einfach gemerkt, Gott hat mich mega brauchen in dieser Situation. Genau, danke vielmals, Anna, für das Erlebnis. Du willst uns jetzt auch noch ein bisschen erzählen, gell? Ein Erlebnis mit einer Freundin und wie du das einmal lebst im Alltag mit dem Zeugensein für Gott. Siana? Ja, also dort bin ich neu in die 5. Klasse gekommen. Ich habe eine Klasse gewechselt und bin in eine neue Klasse gekommen. Und dann habe ich dort ein Mädchen kennengelernt. Sie ist heute auch da, das ist Amy. Und ich habe mega gute Freundschaft mit ihr aufgebaut. Und dann habe ich aber erfahren, dass sie mega fest gegen das Christentum ist. Also sie hat überhaupt nicht gerne so Sachen eben mit Christen und so gehabt. Und dann habe ich ihr versucht, von Jesus zu erzählen, aber ich habe amigs nicht genau gewusst, wie. Weil sie hat so feste Einstellung gehabt, so nein, die Christen. Und dann ist das halt wie auch bei dem geblieben. Und nachher ist sie einmal, das weiss ich noch, ist sie auch zu mir gekommen und hat mir gesagt so, ja, Siana, ich bin in eine hinduistische Kirche hineinschauen und es hat mir jetzt nicht so gefallen, aber ich will wirklich alles nehmen, einfach nicht das Christentum. Und dann bin ich mega schockiert gewesen, weil ich ihr so viel versucht, von dem Jesus zu erzählen und ich habe gewusst, sie braucht ihn, aber ich habe nicht gewusst, wie. Und dann bin ich in die 6. Klasse gekommen und habe gerade in die TBSU gewechselt. Und dort haben wir am Freitagabend einen Jugendtreff.
Und dann habe ich gedacht, ja, ich könnte doch die Amy mal einladen. Und das habe ich dann gemacht und sie ist gekommen, sie ist wirklich mitgekommen. Und es hat ihr mega gefallen. Und sie hat unbedingt wieder kommen. Und ich habe gesagt, ja, komm bitte wieder. Und dann ist sie nochmal gekommen. Und nachher hat sie mir an dem zweiten Abend, bevor wir heimgehen wollten, ist sie zu mir gekommen und hat gesagt, Jana, ich möchte auch zu dem Jesus. Und ich bin mega schockiert, aber voll im Guten. Ich habe mich so gefreut für sie und habe ihr voll auch geholfen, habe mit ihr gebetet. Und nachher auf dem Heimweg habe ich mir aber nochmal so gedacht, so, ja, ist das jetzt echt ein Witz gewesen? Weil eben, es ist so fest davon überzeugt, dass das alles mega blöd ist und so. Und ja, also jetzt ist sie mega krass in einer Beziehung zu Gott und sie sitzt jetzt mit auch da. Ja. Mega cool. Danke, Diana, zum Teilen. Und auch mega schön bist du jetzt da, Amy. Da freuen wir uns mega, dass du Gott auch so darfst kennenlernen, wie Diana Gott kennengelernt hat, als eben liebender Vater. Mega schön. Hans-Peter, darf ich dich auch noch einladen, mit uns zu teilen, wie du das lebst, Zeuge zu sein von Gott in deinem Alltag hinein? Ja, wir haben ja das Vorrecht, dass wir schon ein bisschen länger unterwegs sind. Und wir sehen jetzt so ein bisschen verschiedene Generationen. Einerseits sind wir oft noch bei unseren Enkeln, wo wir hüten dürfen. Wir dürfen hüten. Auch das ist super. Und einfach auch dort zu sehen, wie sie sich entwickeln. Jetzt gerade das Jüngste, wo jetzt einmal so anlachen oder anstrahlen, kommen und das Händchen so anfangen zu winken. Und uns berührt das mega. Eben einfach die Entwicklung zu sehen von diesen Kindern und die Grösseren. Mit dem gehe ich einmal in den Keller Abaguni-Hockey spielen und auch dort zu sehen, der wird immer besser und besser und ich habe immer mehr und mehr Mühe. Ich kann nur noch meine Masse einsetzen, wenn ich irgendwo etwas machen muss. Genau, aber auch einfach sie so zu begleiten unterwegs und auch zu sehen, wie sie in der Kirche mitmachen, wie sie zur Sonntagsschule gehen. Und das ist mega super. Und das Zweite ist, was wir auch noch machen dürfen, so ein bisschen im Zusammenhang mit 60 Minus Plus, haben wir so 4 Anlässe im Jahr. Und jetzt merken wir dort, wie die Beziehung immer besser wird, eigentlich untereinander. Und sie öffnen sich öffnen. Und wir kommen das und dort ein bisschen mit über und haben jetzt uns auch vorgenommen, da mehr Zeit zu investieren, auch Besuche machen, dort, wo es nötig ist, oder die Leute mal umchauffieren, dort, wo Not am Mann ist, oder in der Klinik besuchen und so weiter. Und das dürfen wir natürlich machen, weil wir eigentlich keine Arbeit mehr haben, also, weil wir ja pensioniert sind und uns selber einteilen können. Und trotzdem merken wir aber auch, weil wir miteinander ja auch noch unterwegs sind und uns nicht, wie wir letztens in der Predigt auch gehört haben, nicht einfach nur gehen und gehen und gehen, sondern dass wir eben auch miteinander dann Zeit haben und wieder mal auftanken und neue Sachen erleben miteinander. Ja. Danke vielmals. Hey, mega schön. Genau, geben Ihnen einen grossen Applaus. Ihr dürft wieder runtergehen. Danke vielmals für den Mut und die Inspiration, die ihr hattet und die mit uns geteilt habt. Mega schön zum sehen. Hey, vielleicht hast jetzt du auch schon dir Gedanken gemacht, wie könnte ich das machen? Gibt es in meinem Alltag irgendeine Möglichkeit, wo ich so ein Zeuge von Gott sein kann, wo ich von Gottes Liebe weitergeben darf? Sei das in Wort, wie das jetzt Elia gemacht hat, wo ganz klar sagt, hey, ich stehe zu meinem Glauben. Oder auch durch eine praktische Hilfe, wie wir das auch schon gehört haben, jetzt da vorne von diesen Zeugnissen. Und ich möchte euch jetzt einfach ein paar Sekunden Zeit geben. Es wird Musik laufen, ihr dürft ganz still sein in dieser Zeit. Euch Gedanken machen, hey, wo könnte ich das echt umsetzen?
Hey, und ich möchte gerne noch in ein Gebet einsteigen und vielleicht sagst du, hey, ich möchte wie so ein Zeichen setzen. Dann darfst du deine Hand aufs Herz legen, um zu sagen, hey Gott, ich möchte dein Zeuge sein. Oder wenn du sagst, hey, ich brauche noch das Wissen, dass du mich so fest liebst. Und für das wollen wir jetzt gerade zusammen beten. Ihr seid eingeladen, die Hand hier hinzulegen, wenn ihr möchtet. Vater, ich danke dir für jedes Einzelne, das da ist. Für jedes Einzelne, das du so wunderbar geschaffen hast. Noch bevor wir auf dieser Erde waren, hast du uns perfekt gebildet. Du hast uns so wählen, wie wir jetzt da sind. Und ich bitte dich, dass die Wahrheit fest verankert sein in den Herzen von jedem, der da ist. Hey, du bist geliebt. Und du bist wunderbar und du bist richtig, dort, wo du bist. Und Vater, schenk uns einfach den Mut, die Liebe, die du uns gibst, weiterzugeben an andere Menschen. Schenk uns Ideen, wie wir das ganz praktisch machen können, wie wir das in Wort machen können. Einfach an dem Ort, wo wir sind. Sei das die Hei, sei das im Kinski, beim Arbeiten, vielleicht auf dem Weg zum Arbeiten, beim Sport. Ich bitte dich, dass du kommst und uns einfach mit dem ausrüstest, was jeder Einzelne jetzt gerade noch braucht. Amen. Hey, und es ist jetzt so, vielleicht sagst du, ich würde das gerade noch gerne beten mit jemandem. Dann haben wir ein Gebetsteam da hinten und sie sind da für dich. Sie würden mega gerne mit dir den Schritt gehen. Du darfst zu ihnen das Gebet in Anspruch nehmen. Oder vielleicht hast du ganz etwas anderes, was dir gerade auf dem Herzen liegt, wo du sagst, ich würde es so gerne mit jemandem teilen und mit jemandem darüber beten. Dann darfst du auch zu dem Gebetsteam gehen und sie werden es lieben, mit dir die Schritte zu machen, mit dir zusammen zu beten und für dich zu beten. Oder du darfst das Abendmahl nehmen, das ist auch aufgestellt. Das darfst du für dich nehmen, wenn du das Bedürfnis hast, Gott da nochmal in einem Zeichen vielleicht eine Antwort zu geben. Hey, und dann würde ich euch einladen, alle aufzustehen, weil wir gehen nochmal in einen Worship-Block rein. Das heisst, wir holen nochmal unsere 4 super Tänzerinnen hier auf die Bühne. Ihr dürft gerade kommen. Und dann können wir doch einfach zusammen nochmal Gott die Ehre geben. Und das können wir machen im Gebet, das können wir machen mit Singen und wir können es machen mit Vollgas-Unterstützung, mit Tanzen mit unseren coolen Mädels da oben. Teile
Essen, du sorgst für Schlaf. Du schenkst mir Freunde, du kennst meinen Tag. Gehst mir voraus, machst meinen Weg hin. So lauf ich sicher, so lauf ich sicher. Was ich kann machen, kann ich wegen dir. Du hast mich geschaffen, hast Freude an mir. Bist einfach immer, immer mit mir. So lauf ich sicher, so lauf ich sicher. Dafür danke ich dir, es ist so cool mit dir. Ob ich jumpen oder kein, nie bin ich allein. Dafür danke ich dir, es ist so cool mit dir. Ob ganz vorne oder am Schluss, nie lässt du mich aus. Deine Kraft ist meine Kraft, deine Freude ist meine Freude, deine Sicht ist meine Sicht vom Himmel vor dir für mich. Deine Kraft ist meine Kraft, deine Freude ist meine Freude, deine Sicht ist meine Sicht vom Himmel vor dir für mich. Deine Kraft ist meine Kraft, deine Freude ist meine Freude, deine Sicht ist meine Sicht vom Himmel vor dir für mich. Deine Kraft ist meine Kraft, deine Freude ist meine Freude, deine Sicht ist meine Sicht vom Himmel vor dir für mich. Dafür danke ich dir, es ist so cool mit dir. Ob ich jumpen oder kein, nie bin ich allein. Dafür danke ich dir, es ist so cool mit dir. Ob ganz vorne oder am Schluss, nie lässt du mich aus. Lasst uns unseren Tänzerinnen nochmal einen grossen Applaus geben. Danke viel mal. Als nächstes kommen wir zu den freiwilligen Kollekten. Es ist nämlich eine Eigenschaft von uns als Freikirche, nicht nur, dass wir frei von Kirchenglocken sind, sondern dass wir uns über freiwillige Spenden finanzieren. Darum geht jetzt den Becherli durch die Reihe, wo ihr dürft etwas reinlegen, wenn ihr es auf dem Herz habt. Oder ihr dürft auch via QR-Code oder via Einzahlungsschein etwas beitragen. Danke viel mal für das. Während die Becherli durch die Reihe gehen, darf ich euch noch eine Umsetzungsidee von der Predigt mitgeben. Und zwar geht das folgendermaßen: Wenn ihr heute Nachmittag Zeit und Lust habt, zum Beispiel auf einen Spaziergang zu gehen mit euren Kindern oder auch sonst, dann sucht euch doch draussen einen Stein, der euch besonders gut gefällt. Zum Beispiel habe ich den draussen gesucht. Jetzt ist er trocken geworden, jetzt ist er nicht mehr so schön grün, aber er wäre mal grün gewesen. Genau, und dann könnt ihr den entweder einfach so behalten, wie er ist, oder noch anmalen und für euch noch jemand aufstellen als Erinnerung daran, dass ihr Zeugen sind und Zeugen dürfen sein von Gott. Dann darf ich noch auf ein paar Anlässe hinweisen, die in nächster Zeit werden, stattfinden. Ihr seht hier hinten die Übersicht. Und besonders herausheben möchte ich den Visionsnachmittag am 8.3. Das ist der Nachmittag für dich oder für euch, falls ihr neu oder neuer Teil der GVC Zürich Oberland sind oder euch überlegt, Teil dieser Kirche zu werden. Dann dürft ihr dort hingehen und ganz Haufen Infos, Background-Infos mit auf den Weg bekommen. Und natürlich auch Fragen stellen. Dann, passend zum heutigen Morgen, darf ich noch Kids Days speziell erwähnen. Die finden vom 29.04. bis am 3.05. statt. Und das ist immer ein mega Jahreshighlight in der Kids-Agenda. Darum unbedingt Kinder, sagt euren Eltern, ihr müsst mich dort anmelden, bringt Freunde mit, genau. Weitere Infos zu diesen Anlässen findet ihr auf der Homepage. Oder könnt hinten am Next Step Desk nachher fragen. Dort kommt ihr sowieso auch weitere Infos zu unserer Kirche oder allen euren Anliegen über. Am nächsten Sonntag geht es dann da weiter, leider wieder ohne Kinder. Unter uns Erwachsenen in der Serie «Durch die Wüste». Und dann wird der Johannes Wirth da sein und zu uns schwätzen über den Teil vom Fasten, den ich auch immer angenommen habe, das ist Fasten, nämlich der Verzicht oder die Abstinenz.
Genau. Jetzt ist es so, im Normalfall sagt jetzt die Moderation, ihr dürft aufstehen und ich tue euch noch segnen. Weil heute Generationengottesdienst ist, läuft auch das ein bisschen anders. Es ist nämlich Teil der Müsli Church, dass sie am Schluss amix ein Segenslied miteinander hören. Und für das dürfen sie sich einen bequemen Platz suchen, irgendwo ansitzen, liegen. Und genau, die Bühne ausgenommen. Und einfach das Lied auf sich wirken lassen, die Worte auf sich wirken lassen und das mitnehmen als Segen dann in den Sonntag und in die neue Woche. Also macht es euch bequem, auch Erwachsene, wo ihr euch und wie ihr euch wohlfühlt. Und dann tauchen wir zusammen miteinander ein in das Segen. Gott soll dich segnen, dich behüten, über dieses Gesicht leuchten. Er soll dir gnädig sein, er soll sich freundlich zu dir wenden, sein Frieden mit dir.
einen schönen Sonntag.